Mini eignig Story zur Ufgab Nummero 1 2024. Schreib mich, wenn du kannst. Es Gschichtli vo mir, Tanja Alexa Holzer, produziert Wortfeger Media. Ich muss vorausschicken, ich weiß, dass ich absolut nicht singen kann. Und ich könnte mich gerade hauen, dass ich die Story so geschrieben habe. Ja nu, jetzt steht sie da und los geht's. Ein Schiff wird kommen und das bringt mir den einen, den ich so lieb wie keinen und der mich glücklich macht. Ich bin in einer Generation aufgewachsen, wo mit dem Lied von der Lale Anderson von ihren Eltern noch quasi zugespammt worden ist. Ich bin ein Mädchen aus Piräus und liebe den Hafen, die Schiffe und das Meer. Ja. Heute weiss ich, dass jede Flasche so voll ist, wie ich sie gern möchte haben. Und sonst stelle ich eine neue vor mich auf den Tisch. Was drin ist, darf ich als grosses Mädchen aus Zürich ebenfalls selber wählen. Ja, auch ich liebe den Hafen, das Schiff und noch viel mehr das Meer. Aber an den einen, der mich glücklich macht und mit dem ich gemütlich auf sanften Wellen durchs Leben schaukeln kann. Nein, an den einen glaube ich nicht. Das Leben ist doch viel mehr eher eine wilde Fahrt und mal in einem Buggy auf holprigen Straßen, dann wieder in einer Rakete auf dem Weg zum Mond. Manchmal werde ich scheinbar von Außerirdischen begleitet und öfter bin ich die Fremdartig. Meine Hände krallen sich an die Sicherheitsgurte, wo eigentlich genauso zerbrechlich sind wie ich. Mein Blick ist auf den Horizont geheftet. Hey ja, geniess die Fahrt, Tanja. Dann schlussendlich entscheide ich selber, worauf ich meinen Fokus richten will. Beispielsweise auf die Million Gründe fürs Glücklichsein. Denn ich bin ein kreatives, crazy Mädchen aus Zürich, liebe den Hafen, das Schiff und das Meer. Und mich, wo mich selber glücklich macht. Das war eine Reizwort-Story aus meinem Buch Zaubermaus. Nach meinen fünf vorgegebenen Worten, die geheissen haben: Lied, Schiff, Flasche, Horizont, gemütlich. Und tschüss.